Hallo und willkommen zurück zu einem neuen Lego-Aufbauvideo und seht mal, was ich hier dabei habe, was ganz Besonderes. Übrigens, davon habe ich auch den Karton. Ich muss nur gucken, wo der ist. Da ist er. Hier. Die Hexe. Übrigens, ist da hinten noch ein Preisschild drauf. Ich glaube es zumindest. Nö, das ist weg. Da war nämlich ein Pfundzeichen drauf. Das Set ist aus England. Was man hier unten auch schön sehen kann. Ne, die Altersangabe. Das ist die, Moment, 2872. Ich lasse den mal da oben liegen. Ach, warte, den schiebe ich hier rüber. So. Damit ihr den Karton seht, während wir aufbauen. Ich mache den Zipperbeutel auf. Und hole mal den Plan raus. Der ist relativ simpel gehalten. Die Hexe mit ihrem Kamin. So. Das Set ist aus England, ne, weil der Lego Club in England in Wrexham sitzt. Ordentlich wird das so ausgesprochen. Und hier, der Preis ist in Pfund angegeben. Lass mal gucken, was da steht. Hot Price 1 Pfund 99 Pence with Proof of Purchase. Look top. Boah, das ist kaum zu lesen. Okay. Okay. Ah. Okay. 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 Wenn man in den Lego Club eingetreten ist damals, ich hoffe, das ist von damals, ne, das hier gehört noch zur Castle-Reihe. So. Ja. Und das Set ist aus England. Tatsächlich aus England, denn das ist alles im Pfund abgebildet auf dem Dings. Ich versuche euch das mal zu zeigen. Kann ich das hier sehen? Nein. Nein, nein, nein. Ah, hier. Lass mal gucken. Ja! Hot Price, oh, with Proof of Purchase. Box Top till Receipt Barcode. Aha, without Proof of Purchase. Postal Order for Lego UK. Ja, das war wie gesagt dabei. Mit in dem Dings hier drin. Aber wir schmeißen das ja nicht weg. Wir lassen das hier liegen. Ich habe das jetzt nur zusammengetan hier in den Beutel, damit ich die bei der Präsentation ein bisschen einfacher habe. Wo der jetzt natürlich gelandet ist, die Hexe, und ob es die auch in Deutschland gab, weiß ich nicht. Jedenfalls, Convolutes Video Nummer 9. Ja, Convolutes Video Nummer 9. Halt hier geblieben. Das Teil bauen wir direkt mal zusammen. So. Dann fangen wir mal mit der Hexe an. Die kriegt das. Nee, so rum. Da fällt noch ein Teil raus aus der Hexe. Ja. Der Gesichtsausdruck ist Knaller. So. Mit einem netteren Gesicht könnte ich sagen, oh, Oma Wetterwachs, aber Lego hat ja keine Lizenz von Terry Pratchett. Oh, das wäre es allerdings. Die Scheibenwelt, das wäre Knaller. So, die Hexe, die legen wir mal hier hin. So, dann wollen wir mal aufbauen. Dazu müssen wir den Plan umdrehen. So. Ich hoffe, mir ist kein Teil beim Einräumen runtergefallen. Ach so, den habe ich vergessen. Ich bin viel zu weit. So, ich bin gerade mal bei Punkt 2, nur zur Info. Jetzt kommen wir zu Punkt 3. Punkt 4. Jetzt muss ich das erstmal... Aha, so. Bisschen musste ich das jetzt ausrichten. So. So, oben die Fledermaus drauf. Die ist übrigens cool. Ja. Werden die Flügel nach unten gerichtet? Könnte ich aus Lego das Wappen vom FC Valencia nachbauen. Den Verein finde ich übrigens total cool.
So, die Katze. Würde ich dir jetzt einen Harry Potter Stab geben, anstatt diesen Elfen-Zauberstab. Ja. So, so und so. Fertig. Ich zeige euch nochmal den Kamin, ganz deutlich. Ja, so, innen drin, ja, dargestellt als Feuer. Ja, obendrauf, was das grüne Ding soll, bin ich mir nicht ganz so sicher. Aber sieht gut aus. Und hier die Kristallkugel. Nichts Besonderes. Ja. Nichts Besonderes. Ist lustig. So. So. So kann man es hinstellen. Könnte man sich auch gut in Harry Potter vorstellen. Also ich finde es cool. Ja, so eine böse Hexe. Ja. Gucken wir uns nochmal die Hexe an. Schön bedruckt. Ja, das ist ein bedruckter Stein. Oh, den kann man ja heutzutage gar nicht mehr gebrauchen. So. Deshalb hat Lego auch wahrscheinlich so viele Aufkleber. Auch in so kleinen Sets sind unglaublich viele Aufkleber bei. Übrigens, diese Sets gab es damals für 5 Mark. Ja, eine ganze Zeit lang auch für 5 Euro. 2,50 € erst, dann 5 Euro. Ja, habe ich ein bisschen zusammengeklebt, musste sein. Ja, sonst hätte ich das so nicht präsentieren können. Fiel nämlich schon auseinander, der Karton. Nein, gelogen. Ich habe das natürlich aufgemacht, um da reinzugucken. Hätte ich vielleicht nicht tun sollen, aber es ist Lego und ich baue gerne Lego. So. Noch, sage ich Lego, weil es sind ja auch Lego-Steine, ist ja auch Lego-Set. Denn ich habe auch vor mir Sets von Xingbao und so zu holen. Xingbao, Kader, Wange, ne? Kuman und wie sie nicht alle heißen. Gibt ja genügend. So, jetzt tue ich die ganzen Pläne hier wieder rein. Ja, so. Geht das so? Ja, irgendwie. Ja, so. Tun wir hier wieder rein. Ab in den Karton. Und brauchen wir erstmal eine ganze Weile nicht. Wahrscheinlich werde ich die Kartons alle aufheben. Ich bin mir noch nicht sicher. Gerade vom Ferrari und so. Wiederverkaufswert, weil halt alles zusammen ist, ne? So. Und damit sind wir am Ende des Videos bereits angekommen. Also, mein Gott, das geht aber schnell im Moment. Ja, weil es halt nur kleine Sets sind. Ja. Ich kann ja mal gucken, was fische ich denn als nächstes raus. Oh, auch nichts Großes. Ja, ist noch nicht mal, habe ich noch nicht mal beschriftet. Ich muss mal eben nachgucken. Habe ich noch nicht einmal beschriftet, ich Vollhonk. Wo ist denn mein Stift? Hier. So, aber ich verabschiede mich jetzt. Aber den machen wir jedenfalls nächste Woche. Was das ist, weiß ich noch nicht. Ist die 6518. Nummer 10. Übrigens, wir sind schon bei Video 10 meines Convolutes. Ne? Convolute-Aufbau. Ja, ich hoffe, ich gucke mal, ob ich am Monatsende, heute ist der 17., was in genau 9 Tagen ist, ob ich dann noch ein Konvolut kaufen kann. Damit wir wieder viel zu bauen haben. Ja. Bis dahin sehen wir uns. Habt einen schönen Tag und meine Fingernägel sehen wieder aus wie aus der Kohlegrube. Jedenfalls, wir sehen uns. Schönen Tag noch. Bleibt mir gediegen. Und tschüss. Euer Pumpkin Bricks.